Servus, grüezi und hallo, ihr Landpiraten. Was? Landpiraten? Ah, egal. Hi, Manu. Hallo. Das is Blanke. Willkommen zurück zu Raft. Nemmen mir schnell das kleine Dingelchen da noch mit. Ja, mir segeln mal drauf zu, oder? Bissel. Ja, ich hab's noch bissel geändert, du. Du hast eh en Hai gekillt. Jetzt kann ich eh. Ja. Ich kann eh e bissel schwimmen, weil Schwimmen tut gut, Schwimmen is gesund. Ja, da tut ma abnehmen von, das is wie Sport. Ja. Nur Schwimmen halt. Immer fleißig schwimmen und schwimmen und schwimmen und schwimmen. Bin da. So, perfekt. Schau mal, was du kriegst. Wie komm ich denn da uff? Ah, da wahrscheinlich. Oh, ich hab ein paar Steine, ein paar Planken, ein bisschen Seil. Ein Früchtekompott hab ich gekriegt. Oh. Früchtekompott, okay. Früchtekompott. Füll ich jetzt unser Lager wieder e bissel, dass mir diesmal was erledigen können, was Interessantes. Mir werden nämlich wieder Bau, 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 Bau. Ja, so viel, mein ich, werden mir gar nicht bau. Plantagen brauchen mir e paar. Plantagen hab ich im Inventar. Ich hab auch eine. Ich tät vielleicht hinter oa Reih dra sitzen, mehr tät ich gar nicht. Aber mir waren letztes Mal fleißig. Mir haben das Ganze noch gar nicht erforscht. Das heißt, ich werd jetzt einmal Leder erforschen und Schmutz erforschen. Dann können mir nämlich e Wiese machen und mit Wiese können mir dann Tiere halten. Na. Boah, da braucht ma voll, voll Schmutz. Smutzi? Ja. Gieße sie ein wenig und du erhältst Gras für deine Tiere. Ah ja. Wie schaut's denn eigentlich mit unserem Ziel aus? Ziel ist voraus. Also die nächste Etappe der Kampagne. Die nächste Etappe ist 1800 Meter in Richtung voraus. Gut. Okay. Erforscht hab ich's. Also, soll ich jetzt mal dra bauen, meinst du? Oder baust du dra? Mir ist das relativ. Plantagen, hast gesagt, hast du schon hergerichtet. Plantagen hab ich hergerichtet, mir müssen nur da einmal hinter dra bauen. Ich helfe. Blub. Mehr kann ich dabei nicht sitzen. Dafür nicht dabei. Ja, ist ein Kissen nicht da. Ich kann auch eins sitzen, mehr kann ich auch nicht tun. Super, gut, nice, Manuel. Mitarbeiter des Monats. Ja. Ich tu jetzt unsere Farbmischmaschine ein wenig weiter hinten. Alter, schaut mal unser Holzlager an, das ist voll. Ah, waren wir fleißig. Wir haben ziemlich viel Eisen und so. Echt? Manuel, wir haben Sachen im Überfluss, du, ich sag dir. Dann tun wir da mal Holzplantage hier und dann wir da Holzplantage. Ich hab auch noch eine. Ich hab das hingeworfen. Da ist auch noch eine. Ich brauch nicht noch eine, das ist zu viel. Ich hab zu viel gebaut. Oh, ja, Vogel getötet. So, da haben wir jetzt unser To-Do-Ding-Kiste. To-Do-Liste. To-Do-Ding-Kiste. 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 So, dann bauen wir. Oh my gosh, look at my To-Do-Ding-Kiste. Ich hab noch meinen Whipper-Dinger-Kopf auf. Hey, müssen wir was essen. Wir haben noch mehr Plantagen. Ja, ja. Alle Männer. Was hast denn du da abgebaut? Palmsamen. Ui. Weil die das mehr Holz geben, oder? Ja, keine Ahnung. Ich weiß nicht. So. Und was ich auch mal ausprobieren wollt, aber noch nicht da, ha? Ist Färben. Ah, ist eine gute Idee. Dabei hab ich nämlich eine Idee. Ich baue jetzt nämlich einen Tisch und einen Stuhl hin. Mal schauen, wie das da funktioniert. Dass es mal ein wenig zünftig wird. Schwarze Blume platzieren, schwarze Blume, schwarze Blume, schwarze Blume. Brauch ich da einen Pinsel? Ich glaub, ich brauch einen Pinsel. Jetzt mal lucki lucki. Eine Farbmühle haben wir, ich brauch drei Federn. Haben wir da Federn? Ja, Federn haben wir zum Saufudern. Zum Saufudern, ist das eine Sau? Weiß ich nicht, schau noch. Das ist ja noch gar nicht fertig. dauert widder e halbe Ewigkeit. Oh. Was denn? Da stehen Farbmühlen. Für mehr Farbe halten. Ah. Ah. Oh, da is widder do. I know about that shit. Manni, guck mal, Manni, guck mal, Manni, guck mal, Manni, guck mal. Wo denn? Wo denn? Komm nach vorn. Oi. Wo lauchst du jetzt? Zimftig. Ja. Zimftig. So, jetzt noch e halbi Bier und dahin geht's. Und dahin geht's. Ja, doch schon widder gelaufen. So, widder e bissel was sammeln. Hoppa! Das dauert so lang. Eigentlich hätt ich das zum Sitzen aufbauen sollen, oder? Ah, nein, da unten ist so funky, funky. Ich weiß auch nicht. Die Strahlung. Das ist nicht gut. Da drüben war schon widder so e große Insel, glaub ich. Können wir noch irgendwas bauen? Was, schon widder? Ja. Oida, du kriegst Farb außer. Leck mich am Arsch. Leck mich am Arsch. Eine Uhr, was können wir denn noch alles bauen? Okay, okay, okay. Nix Gescheites dabei. 25 und 90. Warum hat da Steine herin? Hat ich eingeworfen? Bestimmt. Manni! Wo ist denn das? Oh, oh, oh. Ja. Macarena. Macarena. Hi. Was man demnächst widder mal bauen kann, wären e paar so Fangnetze. Links und rechts vielleicht noch. So. Mach doch. Mach doch. Jetzt haben wir so viel Zeug. Jetzt war's wurscht, gell? Ja, schon widder ein Vogel. Vogel? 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 Hi, hi, hi! Wo ist Vogel? Vogel weg. Weißer Hai, dumm, dumm. Vogel, Vogel, Vogel. Ah, Vogel wie der Teufel. Vogel, Vogel auch tot. So, jetzt haben wir da widder e bissel Farbe. Der Hai, der hat's aber in letzter Zeit drauf, leck mich Nolli. Ja, ja. Was? Was hast du, wo kommen deine ganzen Kisten her, Mann? Oh, ich hab ein bisschen gebaut. Da ist ein Fass! Oh, Stein, Planke, Palm, Leder. Lange. Seid ihr schon wieder zum Ernten gereiht? Das ist Ja, ich hab jetzt da e bissel, weißt schon, die Farbe gemacht. Okay. Weil ich kann. Weil du's kannst. Du weißt es eh, wenn ich kann, dann kann ich auch. Ist okay, bist du Wahnsinn. Ist okay. Braucht man nicht reden. Also unser Palmblattlager ist bald voll. Ja, ich sammel jetzt keine Palmblätter mehr. Freiwillig. Also koi freiwillig, okay. Wenn ich unfreiwillig wieder erwisch aus dem Sammelnetz, dann tut's mir leid, aber. Das ist nicht symmetrisch. Du bist auch nicht symmetrisch. Es kennt's mehr. Ich bin am Überlegen, ob wir unseren Wasserspeicher nicht auch woanders hinbauen. Beziehungsweise. Ja. Sollten wir unser Schiff noch mal ein wenig, ich weiß nicht, wir müssen es eigentlich schon noch ausbauen, aber ich weiß noch nicht genau wie. Was möchtest du denn noch bauen? Ja, das weiß ich nicht. So, keine Ahnung, so Halbwände, alles ein wenig abtrennen und so. Und Platz für Viecher schaffen. Man, bis wir irgendwann. Das wird auch die nächsten zwei, drei, vier Folgen interessant. Also so an sich haben wir eigentlich alles schon ein wenig gebaut. Außer Hängematte, ja, okay. Ja, wir müssen schon irgendwann einmal dran bauen. Weißt warum? Warum? Weil wir irgendwann Tiere halten. Ja, ich hab ja grad gesagt. Aber das kommt irgendwann einmal. Hast du das wirklich grad gesagt? Upsi. Ja, man kann es auch noch ein wenig schöner bauen. Ich mein, es gibt einen Haufen Bauoptionen. Jetzt, opa! Du kannst ja auch so Vierecke bauen, so Dächer und lauter so ein Seichs. So, mein Jung. Ja, halbhohe Wand, Holzwand mit Fenster, Holztür. Magst irgendwas gestrichen haben? Ich hab die Schnauze gestrichen voll. Weiß ich nicht. Kannst du das Haustier streichen? Haustier streichen? Ja. In was denn? In Rot. In Rot. Schau mal, ob das geht. Ja. Oi! Oh! Kannst du den Tisch und den Stuhl noch streichen? Nein. Nicht. Nein. Schade Schokolade. Kann en Anker nicht streichen. Ich sag, die Fangnetze, die gehen ab wie Schmitz Mudse. Ups. Ja, jetzt bringen wir ihn richtig durcheinander rein. Jawohl. Jetzt wird's schön. Jetzt wird's schön. Jetzt wird's romantisch. Ramontisch heißt das. Ich kann mein Bett nicht streichen. Hängematte, mein ich, kannst aber. Ich kann Kissen auch nicht streichen, schade. Ich weiß nicht, was ich streichen soll. Ich tu jetzt das da wieder da rein. Ich mach jetzt noch einen Haufen Fangnetze. Jetzt weißt. Also das da ist die Farbkiste. Die links oben hat? Die in der Mitte. Aha. Links in der Mitte. Links in der Mitte. Au. Oh. Ich trink einmal ein Mai voll. Und iss einmal ein Mai voll. Wo stellen wir den Nägel her? Mit Schrott. Schrott. Den Mister Nägel stellt man mit Schrott her. Mister Nägel. Das ist ein guter. Ja, sagen die uns das. Hab ich heute nicht so viel davon. Hey! Was sagt man nicht? Wieso? Oh, fangen, sammeln jetzt, ja. Lügen darf man nicht sagen. Lügen darf man nicht sagen. Brauch noch mehr Seil. Ein Miniland ist in Sicht. Wo beißt der hei? Was denn? Die blöd Sau, die blöd. Manuel! Ja, ist ja wahr. Ach so. Ich vertrau dir da voll und ganz in deinem Urteilsvermögen. Ja, eh. Ich frag mich nur, wo mir explosives Pulver herkriegen sollten. Gibt's bestimmt da irgend so ein Special. Ich weiß so weit, dass wir da irgendwie so Blubfische brauchen. Blubfische? Ja, die machen blub. Weißt du, so blub, blub. Warum gehst du im Anker tauchen? Alter, was tust du? Ich mach Fangnetze dahin. Okay. Hoppa, alle hoppa. Hoppa. Ach so. Ach so. Hallo. Damit hab ich jetzt nicht gerechnet. Sitz in Anker, eins weiter hinten. Mach ich. Oh, wenn ich wieder aufkomm. Ah! Hast du den noch? Ja, ja. Also nicht. Ich muss schnell einen neuen Anker basteln. Planken, Seil, Metallbarre. Ja, gut, dass wir's haben. Ja, wir haben so. Ist eh klar. Planke, Seile, Metallbarre. Sie sind rot und sehr giftig. Kann man die erforschen? Wer? Was? Die roten Beeren. Was bist denn du schon wieder? Die roten Beeren. Ach so. Essen. Erforsch sie mal, vielleicht kannst du die. Sie sind sehr rot und sehr giftig. Essen. Rein damit. Nein, nicht so gemeint. Vielleicht kannst du die hernehmen als Vergiftungsmittel für was Gott i was. Ah, wenn ich die vergiften mag. Ja, zum Beispiel. Okay. Da drüben war e ganz e kleene Insel. Aber das is langweilig. Das is langweilig, sagt er. Oh, mir hammer noch 700 Meter weg von unserm Ziel. Echt? Ja. Manuel! Mir hammer 1000 Meter hiegefahren. Oh, jetzt wird's aber krass, du. Was tut er denn jetzt? Ah, jetzt baut er's vorher schon. Er hat gelernt. Gesetzt so. Ah, die Fangnetze, die bringen unendlich viel, das is brutal. Oh, brutal. Was ich da grad außer da hab. So, für einer auf jeden Seiten hab ich noch etwas. Ah. So. Müssen effizient arbeiten. Jetzt wart einmal. So, en Süßwasserkultivator, den bauen wir da um. Wir brauchen einen Metallbarren und zwei Nägel, um die zum Verstärken. Aber die Frage is, verstärkt ma die? Jetzt halt ich wieder eine. So viel Holz hammer. Oh, Entschuldigung. So hab ich en Vogel versprengt. Ach so, passiert mir auch, aber der überlebt es schon. So geht's ja so. Alle. Alle! So, eigentlich kannt ich dann, wenn wir jetzt eh ein bissel so automatisiert haben mit Sachen auffangen, Hammer das? Kannt ich dann, ja doch. Wir kriegen von alle Seiten Sachen noch, also so viel kommt uns nimmer aus. Also wo wir zumindest direkt dran vorbeifahren. Das gefällt mir nicht, aber naja. Was gefällt dir nicht? Das is nicht so toll. 500 Meter, schon langsam müsste mer's eigentlich sehen, unser Ziel. Von was redst denn du? Ja, lass mich einfach reden. Was weiß ich, ich red nur Müll. Bist du wegen die Fangnetze? Oder wegen Einfahren? Ja, nein, weiß ich nicht. Keine Ahnung. Manuel! Ja! Fangnetze oder Einfahren? Gefällt dir auch nicht? Das da. Wir haben da eine perfekte Mitte. Haben wir extra gemacht. Da is Mitte. Hau rein, Arsch. Ich bin schlimm. Lass mich. Und wenn wir jetzt da noch schnell eine Halbmauer umziehen, wenn wir so eine Art Loge haben, das tu ich jetzt. Da frag ich jetzt gar nicht. Das tu ich jetzt einfach. Ich probier jetzt einmal was. Jeder tut grad einfach so, wie es ihm passt. Das ist wie Viecher. Was Viecher? Wie Viecher. Brauch ich Glibber. Acht Stück. Halt das. Also ein Bolzen, vier Glas, vier Seil. Ah, ich verbrock grad alles. Gefällt dir das? Guck! Ist das okay? Guck! Ja, jetzt hat er vier Glas rein. Gefällt dir das? Ist das okay, Manuel? Er hat zumindest nicht nein gesagt, also muss es ihm schon gefallen. Es geht. Geht. Weißt du, was cool is? Ah, aber du willst was gleich sagen. Mit dem Fernglasl sieht man nicht weiter wie anders. Alter, is da voll Zeug! Das is der Abschuss. Ja, der Abschuss. Jetzt wird so direkt schon langsam wohnlich, unsere Wohnung. Unsere wohnliche Wohnung? Mhm. So. Und noch einen hier. Jung, wir haben gleich dort. 350 Meter. Ja, ja, wir müssen aber die Folge beenden. Da vorn sieht man's. Da, guck, guck, da vorn. Ja, wenn ich so seitlich drauf schau. Oh, schaut das riesig aus. Wenn ich seitlich drauf schau, seh ich's schon. Da, hi! Ja, gut, Pfeile. Ja, aber das schaut jetzt gar nicht so zopfert aus. Na, das schaut voll wöhnlich aus. Wo? Wöhnlich, ja, wöhnlich. Aber jetzt, wenn da noch einer dazukommt, dann brauchen wir noch mehr Stühle. Aber wer soll denn dazukommen? Leit findt ma koi, also. Das war aber cool, wenn's du zu anheuern kannst. Ah gut, aber das war programmiertechnisch brutal schwer. Seh ich do jetzt mit dem Fernglas mehr? Ich seh mit dem Fernglas noch a wenig. Gut. Ah, ich seh jetzt schon vier. Wir müssen irgendwie do a wenig so umgehen. In die Richtung kemmen wir, aber ist relativ schwierig. Dann hol ich mei Paddelluft wieder raus. Ja. Gut. Aber ich tät sagen, wir beenden jetzt die Folge mit dem wunderschönen Ausblick. Da geht's dann beim nächsten Mal weiter. Also in der nächsten Folge ist dann wieder Storytime. Und ja, ich hoffe, es hat euch wieder mal gefallen. Like und Abo gern da lassen, wer mehr davon sehen mag. Jeden Montag geht's weiter. Und ja, dann bedanke ich mich noch bei euch fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Arrivederci und ciao.